Jo Leute, was geht? Und herzlich willkommen zu einem Video. Und ja Leute, im heutigen Video möchte ich euch zeigen, wie ihr euch ganz einfach den Schnee in der Open Lobby wegglitschen könnt. Der Glitch ist aber nicht lobbyübergreifend, aber ist auf jeden Fall perfekt für alle Tryharder unter euch. Weil der Schnee halt schon echt nervig sein kann, wenn man gerade in einem PvP-Kampf ist oder so. Ihr braucht dafür auf jeden Fall einfach nur irgendeinen Freund, der GTA Online spielt. Der muss auch gar nicht wissen, dass ihr ihn dafür benutzt. Und stellt den Spawnpunkt am besten auf letzten Ort und startet einfach mal irgendein Stuntrennen. Geht auf Options, auf Online, dann gehen wir auf Stuntrennen und dort starten wir einfach irgendein Stuntrennen. So, sind wir dann im Jobmenü angekommen, brauchen wir auf nichts zu ändern, den Job einfach nur starten. Dann warten wir, bis wir in den Job reingeladen werden. Und dann seht ihr schon im Hintergrund, dass der Schnee bereits verschwunden ist. Ganz einfach das Rennen starten. Und sobald ihr könnt, dann einfach den Job wieder verlassen. Und zwar gehen wir dann wieder auf Options. Dann gehen wir auf Online. Und dann treten wir jetzt irgendeinem Freund bei, der sich in irgendeiner GTA Online-Sitzung aufhält. Welche Sitzung das auch ist, völlig egal. So einfach beitreten dem Freund. Und wenn wir jetzt in der Online-Lobby spawnen, seht ihr, dass der Schnee verschwunden ist. Aber wie gesagt, der Glitch, der ist leider nicht lobbyübergreifend. Aber ansonsten habt auf jeden Fall Spaß. Die Features vom Schnee könnt ihr trotzdem weiterhin noch benutzen. Ihr könnt immer noch hier Schneebälle aufheben und sowas. Ist gar kein Problem. Ich hoffe, das kleine, feine Video hat euch gefallen. Wenn es denn so sein sollte, würde es mich auf jeden Fall freuen, wenn ihr mir noch ein Abo und ein Like da lassen würdet. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.